Hallo ihr Lieben und herzlich willkommen zu einem neuen Video hier auf unserem BMW Vogel Autohäuser YouTube Channel. Heute führe ich euch mal den nagelneuen Mini Cooper John Cooper Works vor. Und zwar als Cabrio Edition. Lasst euch überraschen. Et voilà, und da stehen wir vor unserem leistungsstärksten Modell in Sachen Mini Cabriolet fahren. 231 PS treffen hier auf eine VMAX von 241 km/h Systemleistung. Von 0 auf 100 gelingt uns hier mit der Sprintern in sage und schreibe 6,5 Sekunden. 1998 Kubik hat das gute Stückchen dann. Wenn euch das nicht genug ist, der John Cooper Works Clubman wäre in Sachen Motorleistung unser aktuelles Topmodell mit 306 PS von 0 auf 100 in 4,9 Sekunden. Na, was sagt ihr? Überzeugt? Ihr Lieben, der sogenannte John Cooper Works Trim darf dann auch bei ihm hier nicht fehlen. Dieses Paket rundet euren Mini in Sachen Fahrdynamik, aber auch bei der Optik enorm auf. Ihr haltet zum einen die sogenannte Piano Black Exterior Line dann mit dazu. Bedeutet für euch sämtliche Exteriorumfänge, die normal verchromt kämen, in Schwarz Hochglanz. Das betrifft zum einen die Scheinwerferumrandung hier, aber auch Teile der unteren Stoßstange. Noch nicht ganz überzeugt? Vielleicht dann das adaptive Fahrwerk, das ist nämlich auch in dem Paket mit inbegriffen und das hilft euch dabei, dass der Mini sich optimal in die Straßen einschmiegen kann. Ambientebeleuchtung mit dabei und. Ich meine, die Serie rollt ja ohnehin schon pickepacke voll vom Band, denn da dürfen wir uns dann auf die John Cooper Works Sportsitze freuen, verarbeitet mit Stoff im Rücken und im Sitzbereich, Alcantara dann hier im oberen Schulter, aber auch im Kopfstützenbereich des Sitzes. Genial. Automatikgetriebe Steptronic, auch sowas serienmäßig mit am Start hierbei. Schaltpedals, ihr seht schon, das macht ganz viel Spaß. Und das i-Tüpfelchen dann, die Driving Modes, die haben wir dann hier mit angebracht. Und da könnt ihr dann euer Fahrgeschehen individuell auf den Punkt bringen. Mein Tipp an euch, mit dem richtigen Häkchen in der Konfiguration könnt ihr eure adaptiven Mini-LED-Scheinwerfer on top dazu buchen. Ich bin ohnehin immer wieder begeistert von dieser typischen Mini John Cooper Works Eigendynamik. Hier oben der angedeutete Luftschlitz in der Motorhaube, für euch Mini-Experten wahrscheinlich nichts Neues. Vielleicht aber das hier, seht ihr es? Ganz in schwarz, euer neues Mini-Logo. Das kommt auch Piano Black Exterior Line bedingt dann in derselben Farbe. In Serie verchromt. Der Frontziergitteraufsatz, dieser beinhaltet dann eine feurig rote Zierleiste, damit man euch direkt im Rückspiegel erkennen kann, passend zum Mini John Cooper Works Emblem. Ähnlichkeiten dann hier beim Side-Scuttle. Auch da bekennen wir Farbe. Wir sind dynamisch, wir sind sportlich, wir sind Mini. Das wären sie, die 18 Zoll Mini John Cooper Works Circuit Spokes in Two-Tone-Optik. Ihr dürft euch zudem dann auch über einen feurig roten Bremssattel freuen mit Beschriftung. Nun sprechen wir die bisherige Paketstruktur für euren Mini an. Hier bitte aufmerksam sein, am Ende habe ich eine wichtige Information für euch. Zum einen beinhaltet er hier das sogenannte Komfortpaket Plus. Dieses beinhaltet eine Armauflage für den vorderen Sitzbereich eures Minis, aber auch diesen wunderbaren Knopf, den Komfortzugang. Mittels Schlüssel in der Tasche können wir hierüber das Fahrzeug verriegeln und zusätzlich noch das Dach dann schließen. Bei den Cabrio-Modellen bei Mini typisch hierbei mit Schiebedachfunktion. Das Ganze dauert auch nicht lange. Eine Sitzheizung und Klimaautomatik dann auch noch im Paket mit inbegriffen. Ihr könnt euch ebenfalls auf das Paket Mini Navigation Plus freuen. Dieses beinhaltet Wireless Charging für die Mittelarmlehne, ein Mini Head-Up-Display und RTTI für eine sichere Fahrt von A nach B.
Da ist es, das Heck eures Mini John Cooper Works Cabriolets. Dieses Mal im geöffneten Zustand. Fallen euch die Union Jacks auf? Die sind in Serie bei jedem JCW mit am Start. Die Umrandungen, die Kofferraumzierleiste und das Emblem an sich, auch hier wieder der Piano Black Exterior Line geschuldet, in Schwarz Hochglanz mit am Start. Schmiegt sich der Farbe optimal an. Das wäre das Midnight Black Metallic von Mini. Wenn euch das nicht reicht, wir bieten auch noch ein Carbon Schwarz an. Da hätten wir diesen typischen dunkelblauen Akzent dann mit dabei. Auch das meiner Meinung nach ein guter Step, um die Piano Black Linie rauszubringen. Das war noch nicht das Ende. Hier unten erwartet uns ein megamäßiger Diffusoransatz in der Stoßstange. Mittig finden wir eine doppelflutige Abgasanlage vor. Die klingt sehr knackig, sehr laut, noch etwas markanter als beim Cooper S meiner Meinung nach. Sollte euch das nicht reichen, wir haben da eine Tuning-Abgasanlage aus dem Hause John Cooper Works, erhältlich bei unserem Lager. Hier oben im Kästchen blende ich euch mal ein Video dazu ein. Das war damals ein dunkelgrüner Cooper S mit der Abgasanlage. Da könnt ihr euch das Ganze schon mal vorab anschauen. Kommen wir nun zum letzten Teil der Fahrzeugbegehung. Mir fällt direkt das multifunktionale Instrumentendisplay hier vorne auf. Auch das in abgewandelter Form zu unseren Serienmodellen, also ohne John Cooper Works Zusatz. Hier mit der Rennflagge im Drehzahlmesserbereich und unserem Tankfüllstand. Auch hier das John Cooper Works Emblem immer im Blick, wenn ich am Fahren bin. Vorne dran ein Nappa-Leder Lederlenkrad, auch hier mit den passenden Insignien dabei. Schaltpedals, Driving Assistance, also mit Tempomat, mit Abstandsregulierung. Auch darauf können wir uns freuen, wenn wir das dazu bestellen. Sprachsteuerung und unsere neueste Software-Einheit. Auch die haben wir in der Vergangenheit oftmals schon beleuchtet. In Schwarz-Hochglanz unsere Interieurleisten. Harman Kardon ist immer so ein heißer Tipp von mir. Ich bin persönlich ein großer Musikliebhaber. Die klingen dann auch nochmal megamäßig, gerade beim Cabrio-Fahren. Lasst euch überraschen, ich bin gespannt. Achtung ihr Lieben, wir haben eine wichtige Information für euch. Mini hat seine Konfigurationsstruktur angepasst. Aufgrund der aktuellen Situation ist der Mini so in dieser Form nicht mehr konfigurierbar, also dass wir einzelne Features separat wählen können. Deshalb wissen wir uns um Abhilfe. Wir bieten euch in Zukunft 2 Pakete an, die alles beinhalten. In der Serie einmal das Premium-Paket, das wäre das hier. Das beinhaltet dann schon vorab, ab Werk, die Sitzheizung, die Navigation, den Komfortzugang, unser multifunktionales Instrumentendisplay hier und. Ambientebeleuchtung, Driving Assistance. Das mal so die wichtigsten Merkmale. Hier könnt ihr euch das Ganze nochmal in Ruhe durchlesen. Sollte das nicht reichen, ein Premium Plus Package gibt es dann auch noch. Hier einmal. Dieses beinhaltet dann das Head-Up-Display, die Harman Kardon Surround-Anlage und die Apple bzw. Alexa In-Car-Integration. Auch da sehen wir bekommen die Ausstattungen noch, allerdings in zusammengefasster Form. Macht euch drauf gefasst, aber nach wie vor alles super übersichtlich gestaltet. Ihr Lieben, ich wäre soweit durch mit dem Video. Ihr habt noch Fragen, kommentiert die doch gerne mal unten ins Kästchen. Wenn wir euch als offizieller Mini-Partner mit an die Hand nehmen dürfen in Sachen Konfigurieren und Bestellen, sagt uns Bescheid. Wir helfen euch liebend gerne weiter. Bis dahin wünsche ich euch noch eine schöne, luftige und offene Fahrt in den Sommer mit eurem Mini Cabriolet.